Hoffnung ist ein Morgenschimmer, Er ergießt ein goldnes Licht, Doch der goldne Tag kommt nimmer, Den der frühe Glanz verspricht. Hoffnung ist ein Blütengärten, Welchen Zauberluft durchstreift, Wo die Frucht, so wir erwarten, Immer lockt und nimmer reift. Traue nicht dem Feenlande, Wo Fortunas Gottheit thront, Die mit hohn und Unbestande Ihren Gottesdienst belohnt. Traue nicht der Glanzverklärung, So ihr Traumgebiet verschönt, Wo sie mehr uns durch Gewährung Als durch Weigerung verhöhnt. Ja, die falsche Göttin Wendet schnell und leicht die Kugel um, Und in eine Weltnis Endet plötzlich Dein Elysium. Weg mit schmeichelnden Entwürfen, Falschen Freunden sind sie gleich, Was uns mangelt, nicht bedürfen, Macht die ärmste Hütte reich. Um des Glückes vollste Gaben Flatter der Begierden Schwarm, Dieser, laß ihn alles haben, Macht den reichsten Palast arm. Sorgen, diese Nachtgespenster, Fliehe nicht den Palasttal, Ruhe schwebt am Hüttenfenster In des Mondes leisem Strahl. Mögen Jugendfantasien zu dem eitlen Schimmerlicht In das Land der Träume ziehen, Reifen Seelen ziemt es nicht. Reichlich sehen, mäßig hoffen, Dieser freie frohe Sinn erntet, Wenig nur getroffen von Verlusten, Viel Gewinn. Hoffnung ist ein Morgenschimmer, Er ergießt ein goldnes Licht. Die Hoffnung wird oft gelobt und geehrt, So auch anscheinend hier. Doch der goldne Tag kommt nimmer, Den der frühe Glanz verspricht. Aber Hoffnung, so heißt es hier, Ist vor allem vergeblich. Hoffnung ist ein Blütengarten, Welchen Zauberluft durchstreift, Wo die Frucht, so wie erwarten, Immer lockt und nimmer reift. Tatsächlich, Hoffnung ist vor allem Enttäuschung. Warum, was das angeht, so hoffnungslos? Traue nicht dem Feenlande, Wo Fortunas Gottheit thront, Die mit hohen und Unbestande Ihren Gottesdienst belohnt. Mit dem Feenland ist wohl die Hoffnung gemeint, Und in diesem Land thront Als Fortunas Gottheit das Schicksal, Das ohne Sinn und ohne Rücksicht auf Verdienst Glück und Erfolg, Also Erfüllung der Hoffnung verteilt. Da hilft es nichts, Sie noch so eifrig anzubeten, Denn die Hoffnung wird hier als Gottesdienst An das Schicksal verstanden. Traue nicht der Glanzverklärung, So ihr Traumgebiet verschönt. Das lässt sich logisch wohl nicht ganz auflösen, Bezieht sich ihr auf Fortuna oder auf die Hoffnung, Aber so viel ist klar, Es geht um trügerischen Glanz. Wo sie mehr uns durch Gewährung Als durch Weigerung verhöhnt, Wir sind also mehr durch Erfüllte Als durch unerfüllte Hoffnung verhöhnt. Ja, die falsche Göttin Wendet schnell und leicht die Kugel um, Und in eine Wildnis Endet Plötzlich Dein Elysium. Ein Erfolg, also eine erfüllte Hoffnung, Ist noch nicht das Ende der Geschichte. Gerade das Erreichte, das uns erhebt, Macht uns anfällig Für den um so tieferen Absturz. Weg mit schmeichelnden Entwürfen Falschen Freunden sind sie gleich. Man soll also keinen Lebensentwürfen Von großem Erfolg und Glück nachhängen? Was uns mangelt, nicht bedürfen, Macht die ärmste Hütte reich. Diese Verse sind zunächst schwer zu verstehen, Weil Tietke die Begriffe Mangel und Bedarf Anders als wir gewohnt sind verstehen. Das, dessen wir bedürfen, Ist für ihn nicht das, was uns mangelt. Was uns mangelt, Ist hier offenbar als das zu verstehen, Was wir wirklich brauchen, Das allerwenigste, Das dann aber doch genug ist, Um in der ärmsten Hütte Für Zufriedenheit zu sorgen. Das nötige zum Unterhalt Und zufriedenstellendes soziales Umfeld, In dem man sich geborgen sieht. Bedürfnisse beziehen sich auf das, Was darüber an Wünschen hinausgeht. Um des Glückes vollste Gaben Flatter Der Begierden Schwarm. Erfüllte Hoffnungen sind also Nur der Auslöser Für neue Begierden. Dieser, Laß ihn alles haben, Macht den reichsten Palast arm. Die Pronomen muß man geduldig klären, Dieser ist der Schwarm der Begierden, Und ihn meint denjenigen, der diese Begierden hat, Obwohl er doch schon alles hat. Man kann nämlich alles haben Und trotzdem nicht genug, Und diese Quelle der Unzufriedenheit Läßt den Reichen sich arm fühlen, Während der Arme sich reich fühlen kann, Solange er keinen elementaren Mangel fühlt. Sorgen, diese Nachtgespenster, Fliehen nicht den Palastsaal, Ruhe schwebt am Hüttenfenster In des Mondes leisem Strahl. Sorgen im Palast Und sorgenfreie Ruhe in der Hütte Stehen sich dementsprechend gegenüber. Mögen Jugendfantasien Zu dem eitlen Schimmerlicht In das Land der Träume ziehen, Reifen Seelen ziemt es nicht. Hoffen ist also ein Vorrecht der Jugend, Die Reife lehrt uns das folgende, Reichlich säenmäßig hoffen, Also alles für den Erfolg tun, Und dies auch in verschiedene Richtungen, Aber ohne übermäßige Hoffnung Daran zu knüpfen. Der perfekte Wahlspruch auch für Pädagogen, Dieser freie, frohe Sinn erntet, Wenig nur getroffen von Verlusten, Viel Gewinn. Verlust ist also nur enttäuschte Hoffnung, Um so höherer Gewinn ist demnach der, Auf den man nicht einmal hoffte. Aber hierdegree ist also auch eine Verlust für Auch Golfing. Dase Hnoc Verlust Sozial Verlust Zur Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020